Ja, willkommen. Das ist ein Mitten hier, auf jeden Fall. Hier fanden Forstarbeiten statt. Der war in den Baumwurzeln quasi verfangen. Für eine Zeit. Und jetzt ist er wieder frei. Ja, ich denke mal, der ist auch so 1,20 Meter lang. Und ja, so 30, 35 Zentimeter breit und ja, 25 tief. Ja, ist auf Sandstein. Angenehmen Tag.